Bah, Zoe, bitte. Ich bräuchte noch eine Schabracke für hier hinten. So, ich Schluss jetzt. Nein. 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 Halt, stopp. Halt, stopp. Nein. Nein. Nein, das ist mein. Du brauchst mich gar nicht ablecken. Ja, also ich verhungert, ich werde fast vom Fleisch. Ja. Ich meine, man wird es auch fast sehen, oder? Zoe. Nicht ablecken. Juhu. Ja, genau. Ellie hat da Ey, einen langen Hals, kommt man auch auf das Heu. Zoe, wehe, du wächst dein Fohlennest auf, nur weil du Keks willst. Zoe? Nick kommt von hinten. Nein, jetzt komm. So. Nein, habe ich gesagt. ASMR. Fohlen ASMR. Soll man Püppi fragen? Püppi? Püppi, halt. Reiten? Hm? Püppi? Reiten? Ja? Aber ohne was, ne? Nein, nicht wieder Heu fressen. Schatz. Komm mit, wir machen vorne. Vorne die Kandare drauf. Wir müssen erstmal essen, sonst verhungern wir nämlich. Oh, danke schön, das Ding ist weg. Seht ihr, Freunde, wieder Weisheiten mit Basti. Ja, wenn ihr irgendwann mal Rechtfertigungsprobleme zu Hause habt, warum ihr so viele Pferde haben müsst, ja, müsst ihr immer sagen, ein Pferd ist auf jeden Fall, wenn ein Pferd doof ist, irgendein Pferd sorgt wieder für die gute Laune. Ist besser für den Haussegen zu Hause. Ja? Wie heißt denn die Übung? Was hast denn da für einen Schlenker drin? Bist du dem Büffel ausgewichen oder was? Du bist auch ein Trauma. Hm? Das mag Pippi jetzt gleich wollen, ne? Ja. Schatz, jetzt mal auf da. Komm her. So. Heute ist doch Sonntag, wir wollten noch nichts machen. Doch, wir müssen abends was machen. Wie sehr kann man sich einsauen? Ja, das ist toll, in der Blumenerde rumzuspielen. Machst du es gerne? So. Schatz, ne? Oh nein. Achso, ich dachte, ich hab den da eingeklemmt. Der Püppi, jetzt hörst du auf.
Wie kann ich sein? Boah, die hat mich jetzt echt müde gemacht, die Annie. Na. Das ist, die macht sowieso, was sie will. Hallo. Ein unüberwindbares Hindernis. Boah, ich muss jetzt noch auf Toilette. Ich muss die mal gerade bei dir stehen lassen. Also. Und hui waren ihre letzten Worte. Alter Schwede, ey, jetzt ist ja hier. Langsam, Püppi. Langsam. Genau deswegen lasse ich die nämlich lang, weil die erstmal abhustet und mich dann aus dem Sattel zieht. Nix. Nein, wir sind noch nicht fertig, Schatz. Oh. Soll ich mal mit der Fahne wedeln an der Ecke? Wir springen dich um. Ach, Püppi stört nicht, da könnt ihr außen rumreiten. Moment, wenn du 2 Pferde freilässt. Komm, Schatz. Komm, Püppi. Auf. Okay, ich nehm's heute mit. Komm her, Schatz. Auf. Das ist vom Hendrik, das sind die Saugen. Guck mal hier. Püppi knutschen. Mal ein Brötchen. Komm.
Ich sage, Püppi ist mein absolutes gute Laune Pferd. Schatz, nein, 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 nein. Ich weiß, dass da leckerlich sind. Komm. Komm mit. Wir gehen jetzt auf die Wiese. Ja? Brr. Warte. Püppi, warte. Oh. Wir schmeißen erstmal die in den Trachten da raus. Oh, und schon ist das voll. Hä? 80%. Mega. Riesig jetzt. Okay. Da steht ein Pferd auf dem Flur. Annie, du stehst wieder auf dem Strick. Komm her, Schatz. Du kannst das gleiche fressen. Du gehst jetzt erstmal auf die Wiese. Zoe, du gehst auch auf die Wiese, ja. So. Okay. Pippi, gleich. Einmal drehen. Komm, Annie. So, let's go. Okay. Hobby, Haloppi. Oh, weich. Kleiner Mann. Wir brauchen so eine Doppelhalterung. Mhm. Da ist die Fliegenmaske. Würmchen. So, willst du auch raus? Willst du auch raus? Auf die Wiese? Oh, du willst raus, ich weiß. So. Okay, Pippi. Okay. Annie, komm mit. Oh. Annie, psst. Langsam. Komm, langsam. Komm. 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 Feine Maus. Ach Gottchen. Ich hol dir gleich was, ne? Annie. Okay. Let's go. Oh.
Guck mal, das Party-Püppi. Komm her. Komm. Ich hab nichts mehr. So. Folie und Zoe. Folie und Zoe raus. Ja. Ich gehe mit Strick jetzt. Oder willst du mal zu Norbert in die Halle? Komm doch mit, okay? So. Langsam. Langsam, wir haben geübt. Oh, guck mal, wir können die Maren angreifen. Na? Oh, ein gab schon. Was war das? Ein Löwe? Was? Irgend so ein, ich weiß nicht, wie der genau heißt, dieser Mini-Löwe. Mini-Löwe. Jo. Ey, guck mal, anfangs konnte ich meinen Arm hier so runterhalten und jetzt muss ich den schon so abknicken. Okay? Hi. Okay? Leons Kuchen. Ja, es heißt, es verweigert. Komm. Komm mit. Komm. Komm. Auf. Komm. Hallo. Komm mit. Hoppala. Na komm. So. Fein. So, hörst du mal auf, mich da hinten zu schieben? Hä? Ja, der wird getragen werden. Ja, gleich schießt er los. Fein. So. Ja, fein. Feiner Mann. Feiner Mann. So. Wilmchen. So, komm. Na, komm mit. Auf. Komm. Komm mit. Ja. Zoe. Okay. Geht. Geht. Oh, was ist denn jetzt? Kuddelmuddel. Mhm. Eins, zwei, drei. So. Nein, du kriegst ja eine gewischt. Das weißt du. Und alle Leute sehen das. Und alle sehen das, wie dusselig du bist. Und tschüss. Oh Mann. Hier. Hier. Abgeschlossen. Wahnsinn. Hast du abgeschlossen die Wunschliste? Ja? Ihr seid ja der Wahnsinn. Wir sind jetzt
Der zückt dich gleich. Ich zwick zurück, Freund. Na, jetzt leckt er noch. Ja, aber sein Lecken und Zwicken kann man noch nicht unterscheiden. Das geht mir zu schnell, der Hals fest. Hast du fest? Genau, guck, dass er nicht wegläuft. Bleib hier. Lauf.